Der Jimmy Carter National Historical Park enthält die Carter Boyhood Farm, auf der Carter seine Kindheit verbrachte, die Plains High School, wo er zur Schule ging, und das ehemalige Bahndepot, das ihm als Hauptquartier im Präsidentschaftswahlkampf 1976 diente. JMMY Carter wurde 100 Jahre alt. I'm an ugly little kid from the gay. Oh yeah. Ich bin ein hässliches kleines Kind aus der Schwule. Oh je. I'm an ugly little kid from the gay. Oh yeah. Der Jimmy Carter National Historical Park enthält die Carter Boyhood Farm, auf der Carter seine Kindheit verbrachte, die Plains High School, wo er zur Schule ging, und das ehemalige Bahndepot, das ihm als Hauptquartier im Präsidentschaftswahlkampf 1976 diente. JMMY Carter wurde 100 Jahre alt.